Ja, früher, vor dem ganzen Viruszeug da, mit dem Nebel, da bin ich oben dort hinten mit dem Bus da, bin ich oben noch in die Schule gefahren. Da. Und dann ist der Virus gekommen. Ja. Und somit herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer neuen Folge Mist Survival, Folge Nummer 12 dürfte das sein mittlerweile. Immer noch die gleiche Aufnahmesession und nach dem grandiosen Versagen vom letzten Mal probieren wir es heute ein bisschen besser zu machen. Yeah. Ob das klappt, werden wir sehen. Mein Mikrofon immer noch genau gleich tief unten wie vorher. Ich glaube, ich kann es eigentlich so mal noch ein bisschen auf. Warte mal, warte mal, warte mal. Kann ich das? Oh, jetzt ist es locker. Ich kann es echt so machen, oder? Wie ist der Ton so? Ist das okay für euch? Oder bin ich eigentlich hure laut im Verhältnis zum Game? Ich habe das Game noch ein bisschen lauter gemacht. Weil da würde ich auch mal etwas sehen vom Bildschirm, wenn ich gegen das hure Mic voran. So, ich hoffe, das ist okay. Wir haben heute noch vor, einen Baum zu fällen. Sagen es, wie es ist. Wir fällen einen Baum, weil mir passt es nicht, dass da hinten der hure Baum da ist nicht da letztes Mal? Keine Ahnung. Das ist mir einfach zu gefährlich. Baum am Spielplatz. Das geht einfach nicht. Und darum, die Bäume müssen weg. Ich habe schon gesagt, es ist schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Baum fällt! Zack. Ja. Haben wir alles? Gut, zack, zack, zack. Nein, natürlich hat es einen Grund, warum dass wir den Baum fällen. Wir brauchen Holz. Und zwar für unsere Workbench zu upgraden. Was wir eigentlich schon mal haben probiert und dann wieder vergessen haben, brauchen wir Wood, Scraps und von diesen komischen Rädchen. Und dementsprechend mache ich Wood. Zack, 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 zack. Komm. Heide. Wood haben wir. Haben wir zu wenig. Dann machen wir nochmal Wood. So, Wood haben wir. Aua. Dann brauchen wir Scraps. Die können wir auch mal weg tun da. Verräumen. Und von denen haben wir, glaube ich, auch zu wenig. Rädchen haben wir dafür genug. Schon wieder vergessen, Alter, ich kann mir nichts merken, das ist so schlimm. Ah mal, wir haben genug. Gut, Upgrade. So vergeht die Zeit natürlich auch, hä? Nice, okay, das heisst, wir haben jetzt Folgendes freigeschaltet. Wow, ist die grösser geworden jetzt? Haben wir das Ding da vorher auch schon gehabt? Ich weiß es nicht. Wir können jetzt Lockpicks machen. Small Animal Trap. Das ist nämlich Carjack Device. Nice. Brauchen wir echt auch für die Räder zu wechseln? Small Animal Trap braucht Components, Wood, Klappbang und Nägel. Okay. Das ist nämlich das nächste Ziel. Dass wir mal so eine Hasenfalle aufstellen oder was auch immer. Und mit ein bisschen Glück nachher irgendetwas fangen und vielleicht noch können züchten nachher. Keine Ahnung. Ah, und verdammt, den Garten wollte ich auch noch anlegen. Ha? Eigentlich. Mal. Components, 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 Components. Oh. Nägel. Und dann können wir. Upgrade Workshop to. Also, muss ich noch mehr upgraden? Oh Mann. Was brauchen wir denn da? Eine Metallkiste. Basic Bow, Longbow. Können wir den auch mal probieren? Ah, da brauchen wir noch die Animal Guts, für einen Bogen zu machen. Ich glaube, so ein Bogen wäre auch kein Seich. Small Animal Trap. Duct Tape. Und mehr Nägel brauchen wir noch. Mehr Nägel braucht das Land. So. Und das Duct Tape muss ich auch noch irgendwo. Wo habe ich das hergeschmissen? Ey. Duct Tape. Ba, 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 ba. Duct Tape. So, Small Animal Trap. Haben wir alles am Brauchen. Crafting Time 1 Stunde. Craft yourself. Ist ja niemand anders da. Zack. Nice. Wird es jetzt schon dunkel? Wo stelle ich jetzt meine Animal Trap? Wie funktioniert das? Wenn ich sie einfach irgendwie hier aufstellen. Setup Bait F. Item used as bait will no longer be used after trap activate. Activate trap. Was brauchen wir für eine Bait? Item used as bait will no longer use after trap activate. Place a bait to activate trap. Activate trap. Ein Köder oder was? Ich check's grad nicht. Ist jetzt die deactivated? Deactivate Trap. Nein, die ist offen, die ist activated. Warum ist hier noch irgendein Köder rein hinten dran? Wo die Frage ist, was? Da ist ein Käse drauf, aber ich habe doch keinen Käse. Ja. Gehen wir auch schlafen? Gute Nacht. Mal 8 Stunden durchpennen. Aber nicht. Wir haben Durst. Durst. Da fängt das Herz an verblühen, wenn du mal zu wenig trinkst. Direkt. So, wieder ab ins Nest. Das Nest könnte man eigentlich auch mal bauen. Und den Garten, verdammt, haben wir gesagt. Naja, morgen Morgen. 3. Ja. Wir sind eigentlich schon gar nicht müde. In dem Fall noch 2 Stunden, 33, 34, haben die Geräusche. Von einer Stunde wird es hell. Einmal fast. Gut. Dann morgen. Wie ist eigentlich unser Wasser so? Immer noch am Brutzeln. Das ist gleich nachher. Da könnte man eigentlich 10 Liter nehmen. Dann könnte man nämlich 10 Liter Wasser einfüllen. Hey, Alter, das läuft bei uns, Mann. Man muss so trinken und essen. Trinken und essenstechnisch. Ich glaube, das Geräusch war in-game und ich schaue aus dem Fenster. Nice. So. Dann können wir, wenn das da durch ist, gleich der nächste Ding übertun. Finde ich gut. Und Garten haben wir noch uns wollen darum kümmern, sobald es hell wird. Müssen wir schnell gucken, gucken, gucken. Hier. Also so einen Sack haben wir ja schon gemacht, da, so einen Soilsack. Oder ist das gesehen, den ich dann nicht gespeichert habe, und der ist jetzt nicht mehr da? Vermutlich. Wo wir dann noch verreckt sind, oder? Ja. Das ist... Okay, warte. Ich räume mal schnell wieder ein bisschen auf. Hier. Hier, hier. Hier, hier, hier. Hier, hier. Tak, können wir auch. Wir können da rein tun, die Federn auch schnell, egal. So. Jetzt. Da machen wir nämlich mal so einen Sack. Da hat man nämlich irgendwie hier gemacht. Das haben wir nämlich schon mal gemacht und dann sind wir verreckt. Use for packing soil, genau, das habe ich nämlich noch herausfinden, wie man das genau macht. Und nachher haben wir etwas gefangen. Nicht mal vielleicht. Wir haben ja keine Köder drin. Nachher. Can house 6 plants total able to be moved by the player. 9 Pflanzen, 6 Pflanzen. Okay, dann brauchen wir 16 Wood, 16 Nägel. Und ein Hammer. Das sollte man herbringen. Wood. Noch mehr Wood. Aber zu wenig Wood. Ne. Nägel haben wir auch zu wenig, das heisst, wir brauchen noch... Wie macht man schon wieder Nägel? Und schon wieder keine Logs mehr. Schon wieder ein Baum umlassen. Okay. Sorry, Baum. Willst du mal? Baum fällt! Ja. Ja, komm, dann holen wir näher. Oder wir, ja, nein. Wir müssen mehr Schäfte haben, dass ich irgendwie noch so aussen Zeugs, Bums. Wood. Kräften wir ein bisschen Wood. 3 Stunden lang. Hoffentlich kommt kein Nebel. Ja, ich habe sogar die Tür auf. Jöss jo, also dann die hure Nägel. Die Nägel. Genau, mit Metal Scraps und Components. Aber Metal Scraps habe ich, glaube ich, keine mehr. Das ist auch fertig geworden. Take. Und dann können wir nachher den nächsten über tun. Und das auch noch schnell machen. Dann haben wir nämlich dann ein bisschen Reserve für die nächste Zeit. So. Und Metal Scraps. Also hier eins würde länger, aber haben wir irgendwo noch Metal Scraps? Leider nicht und wir haben Hunger. Unser Fleisch läuft fast ab. Boah, jetzt haben wir wieder Durst des Todes. So. Und dann haben wir Nebel. Ist klar gewesen. Jetzt, wo wir los könnten, haben wir Nebel. Metal Scraps. Scheißen Drecken. Kann man die auch herstellen? Vermutlich nicht, he? Fire Arrow. Interessant, interessant. Longbow mit Sticks und Lashings. Dried Animal Guts. Lashings. Können wir noch ein bisschen Lashings machen? In dieser Zeit irgendwie. Wie macht man schon wieder Lashings? Mit Tree Bark und Blätter. Blätter haben wir wieder ein bisschen etwas, aber es längt. Entschuldigung. Es längt auch nie her. Ich höre Zombies, aber ich bin beruhigt, weil ich das Gefühl, die kommen nicht rein. Bis sie da vor mir stehen. Bis jetzt scheint es zu funktionieren. Genau, hier, die sind immer noch nicht trocken. Okay. Okay. Zwei, ja. Sticks bräuchten wir halt noch. Ein bisschen Sticks machen, solange es der Nebel noch da ist. Gut, viele Sticks gibt es nicht. Aber immerhin. Hallo. Mal schauen, ob das funktioniert. Kuckuck. Ja, gut, dann würde ich sagen, weil wir eh schon bei 20 Minuten sind, ist das gewesen für die heutige Folge. Kuckuck. Ich warte jetzt den Nebel ab und dann nehme ich die nächste auf. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal und ich sage merci viel, viel mal fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr mir gerne mal einen Daumen da lassen, Kanal abonnieren wäre ein Träumchen und ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen unterhalten. Ich wünsche euch noch einen ganz schönen Tag, sage merci und bis gleich. Timo G. Ciao!